Ja, das Tauschschnitt schon ein bissel größer. Okay. Und müssen wir eine Begrüßung einschwätzen? Jetzt nochmal. Oh, das ist Also jetzt überhaupt, oder? Ja, jetzt kannst du in der Zeitlupe die Kamera rutschen. Hallo! So, ich werd mich jetzt aber noch schnell ausklinken, weil ich jetzt selber erst einmal überprüfen muss, was zum Henker, oder wie es überhaupt läuft. Haben wir schon da, ja? Alles klar. Ich laber jetzt, du laber einfach irgendeinen Blödsinn. Ich laber jetzt einfach irgendeinen Blödsinn. Also, hallo, ich bin der Kane. Ich hab mich jetzt einfach mal wieder angeschlossen bei seinem Let's Play Shit. Und fang jetzt mal an, dass ich weiter in die Hosen kote mit dem Spiel. Auf die Möse. Post mal einen Shit noch. Mal schnell einen Shit posten, sonst kriegt ihr gar nicht mit, was wir da überhaupt tun. Außer die, die ersten Follower schon sind, die kriegst du nicht mit. Das ist eigentlich schon ziemlich lustig, wenn er so. Und jeder Follower kriegt Props von uns. Das müssen wir Ja, es gibt Überprops. Es gibt August-Props. Ja, richtige August-Props. Für jeden Follower trinken wir ein Halbe. Und zwei Bier hat jeder da. Aber mit mehr wie zwei Follower rechne ich sowieso nicht. Wobei, dann hätten wir eigentlich vier. So. Dann müssen wir einen Shitty posten. Shitty posten, Shitty posten, Shitty. Ich schau mir erst einmal an, wie die Steuerung. Nicht mal Shitty erst einmal her. Wo haben wir denn überhaupt stehen geblieben das letzte Mal, frag mich. Ich weiß es nicht, Mist. Hey. Ah. Ziemlich amüsant. So, ich muss jetzt den Kack da erst einmal auf dem Facebook posten. Facebook! Und ich schau, dass ich erst einmal in die Steuerung reinkomme. Sagen wir, du sollst mir nur aus die Gummizähne, genau, du bist noch ein Stück weiter, gell? Bist du von da das letzte Mal noch gekommen, oder? Überlegen. Da muss ich nachschauen. Da bin ich irgendwo, bin ich schon da drin umeinander gereist, aber ich weiß nicht so hundertprozentig genau mehr wo. Um ehrlich zu sein. Computer. Erinnert mich dran, dass ich meinen Mund zumache, wenn ich jetzt lang offen habe, sonst schau ich aus wie ein Behinderter. Ja, das kommt vor. Das wird jetzt erst recht nicht so. Ich mag nicht so schnell, da kommt kein Leber. Da ist nichts zum. Haben wir das letzte Mal nicht schon gemacht? Also ich war da noch nicht. Also da war ich nicht mehr dabei. Er hat's aber gleichzeitig gegangen. Ich hab sogar einen Videobeweis. Ich hab doch einen Videobeweis. Countdown. Ich glaub, da kann man. Was macht das auf? Guck mal nochmal. Ah! The fuck! Da waren wir noch nicht! Ah! Da kommt da einer, lauf! Was denn? Der 100 Prozent! Fuck! Ah, wo ist die Typ, Mann? Ich geh da raus. Wie, du kommst nicht mehr raus? Los, los, los. Einer durchs Loch, lauf! Ah! Scheiße! Ich krieg einen Vogel mit der Kacke. Ich sag, was ist. Boah, fuck! Boah, fuck, sorry. Und so wie nicht hingeschaut. Ah! Alter, was tut der Fettsack da drin? Der passt doch da gar nicht rein. Ich komm nicht mehr vorbei, Alter. Lauf! Oh, was ist jetzt, wie nicht eins laufst? Oh, jetzt hat er dich. Ja, was tut er jetzt mit dir? Was tut denn der mit dir da? Keine Ahnung, das ist ein scheiß Tier, ich hab ihn nicht gesehen und ich hab sofort aufgerissen. Ja, das fängt schon sehr erfolgreich an, muss ich sagen. Ja. Wir befinden uns übrigens in Teil 6, glaube ich. Teil 5 ist noch nicht einmal online, deswegen geht wahrscheinlich den meisten ein bisschen was ab. Das tut mir auch ein bisschen leid, aber das kommt dann schon noch. Und deswegen habe ich nicht gewusst, was da los ist. Ja, stimmt, deswegen weiß ich auch nicht einmal, wo wir im Teil sind. Wir haben doch letztes Mal da so außen an so Fenster angegraben und dann haben wir abgebrochen. Wo ist das Szene hingekommen? Haben wir mit diesem Sprung jetzt, oder was ist da automatisch ein Checkpoint? Ich kenn mich nicht aus. Ah, das ist schon wieder der Dicke! Wir müssen jetzt aus. Ah, Fenster aus. Oder der erste, da kommst du die Fenster aus. Fenster aus. Ja. Oder, ja, gut, aber du weißt schon, wenn das zum Scanner drin ist. Ich kann das nicht ruhig lassen, die Scheiße. Ich bin jetzt schon wieder total wuselig. Lauf! Eine Lisa Warner hat unser Outlast-Ding grad kommentiert. Haha, nice. Haha, merci. Ah, ich reagier später. Er hat grad andere Probleme und ich muss grad den Twitch-Chat einrichten. Ich bin gleich da, oder nein? Was ist denn jetzt los? Was ist passiert? Da ist etwas explodiert. Kein Schimmer, was los ist. Du bist in den Dreck reingefallen, so schaut's aus. So eine dreckige Bratzen. So, Twitch-Chat ist gleich am Start. Ich bin mir nicht sicher, ob schon überhaupt irgendjemand zugafft. Wir werden sehen. Kannst du einen anderen Weg in die Duschen? Ja, das ist bitte nötig jetzt. Ah, hier ist schon wieder. Ah, jetzt sind wir wieder da unten. Oder? Ah, der kommt. Ich muss mich verstecken. Unter Bett, und dann kannst du in das Bett rein. Also wenn ich mein PC dann nicht laufen, dann lassen tät, dann tät man da wahrscheinlich gar nichts sehen. Aber vielleicht kann man das sehen. Ein bissel Schleichwerbung, Product Placement. Ich hoff, dafür kriegen wir viel Geld. Wahrscheinlich nicht. Der Typ ist 3-1 da immer noch. Dann haben wir wieder bei derselben Scheiße, wo wir die ganze Zeit so einen Typen umeinander davonweisen müssen. Da waren wir schon immer ziemlich gut. Ich vor allem, also, ja, du hast es aber auch geregelt, also wirst den Shit wohl auch regeln, hoffe ich. Ich bin nämlich wie Kredithaie regeln den Shit. Kredithaie regeln den Shit. Ja, in der Regel. In der Regel. So ein Rotz. Das ist ein Rotz, dass der da draußen abhaut. Das ist ein Rotz, dass ich diesen Haut der jetzt wieder ab damit? Warum kann ich meinen eigenen Kanal nicht anschauen? Kann mir das irgendjemand sagen? Sorry, aber ich brauch da noch ein bissel, ich muss irgendwie den Twitch-Chat da auf dem Fernsehen kriegen, beziehungsweise da auf mein Handy, sonst sehen wir ja nicht einmal, was ihr redet und sagt und schreibt und überhaupt. Und ich mag nicht gleichzeitig den Livestream selber anschauen, weil das war ungefähr so, als tät ich mir meine eigenen Ohren abschlecken. Oder was? Der anscheinend ist da draußen die ganze Zeit rum. Oder ungefähr so, als tät man, wenn man seinen eigenen Facebook-Post liked. Das ist fast dasselbe. Licking your own balls. Licking your own balls. So. Oh, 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 oh. Jetzt liegt da ein Ding im Weg. Ja, okay, geht's ja. People. Haben wir den Stream schon gestartet? Ja. Ich gehe doch davon aus. Jetzt geh ich von Bett zu Bett pirschen. Da läuft tatsächlich, die Drecksäcke von Twitch blenden da wirklich vorher Werbung ein. Obwohl da vielleicht einmal, was weiß ich, ein, zwei Leute zuschauen. Ist doch lächerlich, Twitch, ihr Pimmel. Oh, oh, fuck, der geht rein. Das ist aber immer geskriptet, dass der da kurz davor ist, dass du meinst, der schaut jetzt da unten rein und dann tut er halt da nicht. Allerdings, wenn er natürlich stehen bleibt, scheißen. Scheißen. Wo waren die verhurten Duschen? Weißt du das noch? Musst du duschen, oder was? Ja, finde einen anderen Weg in die Duschen. Ja, einen anderen Weg. Wahrscheinlich wieder irgendein scheiß Spalt irgendwo in. Also abhauen kann ich mit Sicherheit irgendwann. Aber abhauen kannst du halt immer unter die Betten, das musst du merken. Da musst du 100 Pro um. Boah, das ist schon ein bisschen lang. Der hört dich. Oh nein. Richtig schnell. Ah! 100 Pro kommt jetzt sogar ums Eck kommen. So, die Anzeige stellen wir auf eine halbe Stunde. niemandem trauen. Oh Mann, ich mag aa zuschauen, warum geht das net schneller da? Tu mir nebenbei so ein Walkthrough-Video her auf YouTube mit dem, was ist das? Nein, das werden wir nicht tun. Eher weniger. Du musst die Sachen kurz prägnant halten, damit es schnell, dann schon Leute gesetzt wird. Ja, geht jetzt hier auf oder nicht? Ich frag mich. Muss ich jetzt sagen. Boah. So, den werden wir jetzt da platzieren. Den netten Herrn an der Eistee-Typen. Toll, verschissene Batterie wieder. So. Sorry, das hat jetzt ein bissel gedauert. Ich hab mir den Twitch-Chat da jetzt, Oh, fuck. Fuck. Hat er dich gesehen, oder was? Ja, natürlich. Lauf! Irgendwo in die Zelle rein und unter das Bett. Ja, genau, rechts rein. Und unter das Bett, dass, wenn er den jetzt sieht, unterm Versteck, kriegt er den. Keine Ahnung, aber natürlich ist jetzt auf einmal doppen. Ja, weil sich die Wichser auch beamen. Wenn jetzt direkt wieder aus der Ding rausgeht, aus dem Raum, geht er ums Eck und du gehst ihm sofort nach, ist er weg. So bei dem anderen auch. Also. Weil da geht er nicht einmal rein, der Strahler. Warum, vor allem, er ist auch bloß irgendein Mensch, warum sieht er bloß mir nicht, bloß mit der Kack-Kamera? So, falls jetzt da schon irgendwelche Leute da sind, ich hab, glaub ich, vorher zwei oder drei gesehen, wenn mich nicht alles täuscht, schreibt mal irgendwas im Chat rein, damit ich schauen kann, ob der geht. Wär ja nett zum Wissen. Ich hab keine Ahnung, ich bin da irgendwie am Handy in meinem, ich schau nicht in meinem eigenen Video zu, aber hock im Chat drin und hab keine Ahnung, ob's funktioniert. Und ich seh gleich nichts mehr. Ja, aber Batterie hast du noch. Ach, stimmt. Guck dir mal. Wo ist denn der Arsch? Ich bin jetzt am Berg. Links von dir. Also laut Ton zumindest. Schneller. Hell ist schlecht. Ich glaub, die eine Schleier kommt da. Aber der hinter dir jetzt schneller, der geht schneller als du. Du bist schon da knapp. Pisser. Kennt der da durch, ich weiß nicht, laut. Wo, wie, das ist das? Du Fotze! Ah, er kommt nicht durch. Gott sei Dank. Da, durch, ja. Oh, fuck. Oh, Alter. Du Arschloch. Oh. Gut, dass ich jetzt grad nur die ersten 5 Minuten nicht so aufmerksam zugeschaut hab, sonst war ich wieder. Ich glaub, kann man ganz gut. Ah. Das war jetzt so sehr. Der sagt ja nix, tu den! Ah. Du siehst so seidig aus. Ja, Hilfe beim Waschen, Schwester. Das war's doch schon, Alter! Fahr zur Hölle mit deinem Scheiß! Okay, sie prügeln sich jetzt also schon gegenseitig kaputt, okay. Das war gerechtfertigt. Ah, der war wieder hinter mir. So, ich schon. Ja, der Twitch-Chat funktioniert, hab ich dir eh. Aber. Bis zum Verabschieden. Wie lange geht das? Kann ich das? Ich weiß nicht, ob ich das kann. Ich bin leider ein Gichtel mit dem. Yay. Ja, scheiß Gefangene. Tipsy, Lala. Geht das überhaupt noch von irgendjemand? Tipsy, Lala. Keine Ahnung, wahrscheinlich nicht. Wahrscheinlich eh nicht. Mister Hyena, hört man uns gscheit? Lauft der Stream anständig oder im Club? Fix. Du, warum haut der zu? Weißt du, was ich sag? Ja, ja, Kinder. Geh nicht mehr wieder. Seidig, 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 seidig. Warum, wie war das? Ah. Was haben wir denn noch? Mirror's Edge. Was ist jetzt passiert? Was haben die jetzt da? Nix? Haben die was gepackt vorhin? Oder haben die die reingezogen? Ich weiß gar nicht, wo ich jetzt bin. Ich bin irgendwo, ich seh nicht mehr. Hast du noch Batterie, oder? Ja, ja, mein letztes jetzt grad. Der packt mich sicher auch wieder. Hopp! Ja, ja. Also gut, so viel so Schockeffekte hintereinander, die mildern das Ganze schon irgendwie ungemein, muss ich sagen. Irgendwie sollte er mal mehr Atmosphäre schaffen und da hinten das Licht ausmachen. Das werde ich jetzt auch schnell tun. Schnippi! Seh nix. Ja, ja, ja. Und somit ist das Video ab 18. Und somit ist das Video ab 18, der gemeine Jogginghosen-Schnippi. Jogginghosen-Schnippi. Okay, also Heit gibt's übrigens kein Wittmann und kein Beck, sondern feinsten August. Weil wenn ich da bin, dann gibt's nur das Feinste vom Feinsten. Weil ich ein verwöhntes Gör bin. Ich merke, es wird nur geraucht und gesoffen eigentlich. Und ein bissel in die Hosen getreten. Angst, Pipi in die Hosen. Angst, Pipi. Steht der Walter. Walter. Der Walter hat sich verflüssigt, wie man das so schaut. Was steht denn wirklich? Walrider. Ja, das ist doch, ist das der Name von der, ich weiß nicht mehr genau, der Name von der Organisation oder ist das das Projekt Walrider, glaube ich? Warum die Typen sind, wie sie sind. Oder der Fettsack ist, wie er ist. Blutig und fett. Ja, fast. Zwei Schweinerskrusten reingesehen. Da hätte man aber gerne mit dem Pfeil fressen. August ist das Beste, Mann. Dafür weiß einer Geschmack, auch wenn er sich falsch ausdrückt. Ja, Beste kann man da schon mehr, ja. Viel mehr Beste können. Viel mehr Beste. Aber Beste ist so unbayerisch. Wir brauchen aber irgendein besseres Wort für Beste. Das ist das Beste, Mann. Beste. Ja, Alter, wenn wir schon wieder irgendwo. Da gehört eigentlich gesagt, dass das blutige Ratzenfotzen ist das Bier gut. Blutige Ratzenfotzen ist das Bier gut. Das ist eigentlich das bayerische Beste. Beste, wo gibt. Weil wie es hassen, sich in die Dreckslöcher anzukreien. Du rennst da eh durch und schaust nicht und tust so, als wär nix. Versteh ich nicht, versteh ich nicht. Ich hätt nach 10 Minuten allein schon ausgeschaltet. Neues Ziel: Finde einen Weg aus der Kanalisation. Ja, toll! Ja. Kanalisation. Ja, da wo es so dunkel ist. Es ist nämlich genau so dunkel. Steh auf. Ey, wenn mein PC da nicht rechts laufen tät, irgendwie mit ein bissel Helligkeit, tät man wahrscheinlich gar nix sehen von unsere Fressen. Was auch ziemlich behindert ist, wir haben uns da ewig lang gespielt jetzt mit der PlayStation Cam, die uns freundlich zur Leihgabe gegeben wurde vom Herrn Huber. Merci übrigens. Kann auch sein, dass der irgendwann einmal sieht oder zuschaut vielleicht auch grad. Der Huber, du bist Beste. Du bist Beste. Du bist Beste, Mann. Und das, ich soll jetzt auch dazu sagen, dass du mir nicht aus Liebe auf die Pelle rückst, sondern weil das bringt uns sonst nicht. Ja, aber auch schon ein bissel aus Liebe, ja. Ein bissel, okay. Beides. Das ist mir aber auch beides. Du kannst nie am Beideln, während ich spiele. Ey, wie ist mir Angst, wenn ich mich grad umdrehen muss, das wohl da liegt. Liegt schon wieder einer umeinander. 100 Pro steht er doch auf. Ja, grad wieder nicht. Ja, der kommt da noch, der tut mir noch was. Kann man da wieder durchgreifen, oder was? Hundertprozentig muss ich doch, gehst jetzt vier, dann gehst du wieder zurück und dann rührt er sich einfach mal. Ah, Ladescreen heißt immer was Gutes. Ja, heißt wirklich immer was. Ah, das heißt kurz mal durchatmen. War kurzes Durchatmen. Das war ein kurzes Durchatmen. Ah! Ist da vorne noch gehupst? Da ist einer gehuscht. Also, wuselt da auf alle Fälle schon wieder einer rum. Gut. Ja, der muss da vorne durchgelaufen sein. Der Schlitz ist aber nie was. Also Schlitz ist schon manchmal was, aber der Schlitz ist nix. Das muss finster. Oh, da ist einer gerast. Ah, schon nach rechts. Ah, wo? Nein, ja, da in das Licht rein. Ja, da liegt Notizen. Notizen sind immer ein ruhiger Moment, auf die freu ich mich am allermeisten. Da tut es mir wohl ein bisschen. Ganz einfach nur mal, wir lesen gleich wieder. Mit dem Steuerkreuz links oder rechts. Eins von beidem. Das ist aber was wir jetzt da mal machen, ist, dass wir da mal einen Sound lauter drehen. Oh, das ist ein Normalerweise haben wir immer auf 20. 20. Jetzt hab ich nicht mitgelesen, musst du schnell lesen dann und dann musst du mir mitteilen, was da abgeht. Das ist ein Geschenk des Walrider. Was ist ein Geschenk des Walrider? Das Evangelium des Sounds. Die größte Sünde der Welt besteht darin, Gott absichtlich zu ignorieren, also eine Offenbarung zu erlangen und sie der wartenden Herde vorzuenthalten. Dafür ist keine Strafe zu hart. Und sie brauchen uns nicht noch mehr. Oh, irgendwas. Sie brauchen sich irgendwie nicht noch mehr Psychopathenscheiß da irgendwo auf den Zettel schreiben, damit ich weiß, dass die da drin nicht alle ganz sauber sind. Ich war mir noch nicht zu 100% sicher. Ich war mir nicht ganz schlüssig. Aber da wuselt immer noch ein Krieg. Scheiße. Ich bin mir nicht so ganz schlüssig, ob da wuselt immer noch umeinander was. Ja, ich hör die ganze Zeit, aber ich muss in den Schlitz rein. Ja, hundertprozentig. Und bei dem Schlitz passiert wieder irgendwas, 100 Pro. Ja, das Greislige frontal gegen die Wand schauen. Fick dich doch. Warum hab ich eigentlich Jetzt eigentlich wieder, um das Wasser abzulassen. Ja, wieder derselbe Dreck. Du weißt genau, was los ist. Ja, weil sobald du das Ventil drückst, kommt wieder irgendwas anderes. Wurscht, da oben geheißen. Warum hab ich eigentlich mein Headset auf? Das war das. Da läuft schon irgendeiner. Hörst du? Vor dir. Vor dir schon. Oh, das ist der Fette! Lauf, Fotze! Oh, weh. Ah, da ist Wasser! Ah! Gut, Schlitz, ey! Wo ist er? Kommt der Fette? Nein. Oh, gütiger Gott. Geht er wieder. Okay, da muss ich in das. Ich hab jetzt aber, Grantig, dass er davor stand. Ich hab jetzt aber auch nicht richtig gesehen, wo. Also auf alle Fälle nicht. Into the Hog. Wohin muss dann? Du musst dann in das Loch rein. Wo? Da rechts oder was? Weil es ein Wasser drin. Ja, genau, und du musst zwei Ventile betätigen, damit das Wasser abgelassen wird. Also, macht Sinn. Ja. Die scheiß Musik. Da war sogar ein Plan da. Mach halt lautlos. Prison Block Drain, Female Block Drain. Die Frage ist halt bloß, wo sind wir da? Im Female Block Drain. War mir irgendwie klar. Das sind sicher ein paar dabei, die wo man abusen kann. Ich sperr mir alle meine Videos, wenn da so eine Scheiße kommt. Ja gut, aber zur Not verstecken wir uns nicht, das passt schon. Das ist das Schöne an uns. Uns versteckt keine Sau. Jetzt ist mein Chat übrigens ausgegangen, deswegen bin ich da mal kurz aus dem Video. Da, weg. Das ist eigentlich schon kacke, aber das zeigt mir im 10-Minuten-Takt, wann wir aufhören müssen. Das ist gar nicht so schlecht. Fuck, ich weiß auch nicht, wo ich hin soll jetzt. Boah, ja. Die Fotze! Ah, lauf! Ah, lauf! Oh nein, den Schlitz. Hauptsache, man kann den Schlitz abhauen. Ah, boah, leck, Alter, fick dich! Oder das Licht ist schon. Ja, ja. Fünfter Fette, verpiss dich! Wie oft werden wir jetzt in den Schlitz noch reinlaufen müssen? Du hast schon irgendwie irgendwas. Ich weiß zumindest schon nicht rechts und links. Probier mal, ob du da unten drunter verstecken kannst. Wenn du hiegehst, ob du da ein Viereck drüber kannst oder so. Ja gut, das wird mir nichts bringen. Der sieht mich sofort, wenn ich da reingrabe. Macht Sinn, ja. Das macht durchaus Sinn. Wie er über in so Sachen einstampft. Da vorne so ein kleiner Hubelhuber, dann stampft er in die Letten rein, dass Ja, als jetzt dass sämtliche Psychopathen aus dem Rollstuhl rausheben. Gerade, dass ich nicht vorne schreit, Arschbombe. Arschbombe! Ah, da wärst du ja wie zwischen die Kisten und so verstecken können, wenn er da umeinander reist. Und in der Finstern. Das ist, bei dem anderen hab ich das auch schon gespannt, sobald du in der Helligkeit umeinander schleichst. Macht er auf seinen Fisch. Oder nicht? Rechts rein. Schnell, schnell. Nein, jetzt muss kommen, oder was? Kannst du da reingehen, so, gell? Nee, oder? Da? Ja, da ist er, ja. Oder kannst du das Gara wegmachen, oder was weiß ich? Gara will auf Zeiten gar nicht. Oh, fuck. Alter, wo? Wo ist er denn? Ah, lauf einfach mal. Lauf! Und lauf einfach mal. Oh, du Pisser. Wo war denn der? Vor allem, wo seht der denn da? Was ist denn? Was ist ein Scheiß? Wo will er denn? Ich hab keine Ahnung. Fuck, das geht nicht mehr aus. So. Tauschen oder was? August Beste. Ja, aber auch du, der geht mir voll auf den Senkel, der fette Hurensohn. Oh, Entschuldigung, keine Kraft, dass du nicht so reinrutscht, dass du ein bisschen So. Dann machst du wieder. Joypad ins Face. Was noch? Aber wieso denn? Ist der Typ noch nicht schon furchtbar genug? Nichts Schlimmeres wie Käsefüße. Jetzt, was war das jetzt? Jetzt hat er da die Kisten umgehauen und was passiert? Mein Handy fällt um. Der fängt jetzt schon das Laufen an, möchtest du mich verarschen? Wir wollen ja überhaupt irgendwas! Ah! God damn it! Haha, Biergarten 1, Fettsack 0. So, ohne Twitch-Chat kann ich nicht überleben. So. Geht dazu. Ah, man kann mit dem rechten Knüppel übrigens in die Richtung schauen. Ja, ohne Scheiß kann ich mit dem rechten Knüppel in die Richtung schauen. Das wollte ich die ganze Zeit gemacht haben. Währenddessen du, ja, du hast eigentlich schon. Ja, genau. Aber du bist trotzdem ein Gelehrter. Ich bin immer ein Gelehrter. Ich hab eigentlich einen grauen Bart. Was ich jetzt einfach mal ganz kackendreist tue. Genau, das hätte ich mir vorher auch schon überlegt. Also da war nichts drin. Da wird's dann wahrscheinlich rauskommen noch. Da musst du dann rechts in die Gänge rein und da wuselt der Chano umeinander. Schau, der Hutte. Ja, Kruzifix, wo geht's denn da weiter und vor allem, wo kommt der her? Ah. Oh, oh. Ah! Wollte jetzt warnen. Boah, leck, diese Scheiße. Das passiert auch jetzt, oder? Hey, ohne Scheiß, jedes Mal, wenn diese Musik einsetzt und der Typ noch lauft, dann glaub ich, bleibt so lange, bis er mir hat mein Herz stehen. Ja, ich mach's ja jetzt mal so intelligent, dass ich sofort auf R1 drücke und die Kamera weg tue. Warum? Ja, ich auch. Ich weiß, ich hab's jetzt auch weg da. Dann lauf ich irgendwo gegen die Wand und wundert mich, warum. Man ist einfach gewohnt, dass man auf R1 sofort drückt und schießen kann, wenn man einen Besen sieht. Das tut er nicht so eigentlich. Jetzt kommt er und möchte rasieren. Ich find jetzt erst einmal raus, wo's da überhaupt lang geht. Ja, da bist du. Was? Ach so! Ah, goddammit! Jetzt mal, wenn ich mein Bier nehme, fällt mein Handy um. Das ist echt ärgerlich. Nochmal Kommentare, seh ich grad. Es wird, ach, das wird jetzt mal eingeblendet, oder wie? Mhm. Twitchity Witch. Janelle. Twitchity Witchity, Twitchity Witchity. Allerdings ist jetzt grad mein Handy umgefallen. Nochmal ein Kommentar. Es ist nett, dass wir uns sagen, dass es da Kommentare gibt, dass übrigens vier Leute zuschauen. Vier? Cremiger Shit. Genau, vier für die vier Halbe, wie wir gesagt haben. Genau, vier für die vier Halbe, ja. So, was jetzt aber mit. Ja, hau doch ab! So, geht's doch. Die mögen nicht. Die mögen einfach nicht. Welcome to the chat. Ich hab bloß noch gelesen, oder eher zwei. Mir ist das Handy umgefallen und ich kann den Chat nicht lesen. Tut mir sorry, wenn du es nochmal schreibst. Ja, wie schon im ersten Video. Jetzt muss ich erst mal. Wo ist denn dein WLAN-Schlüssel? Weil ich log mich da mal mit ein. WLAN-Schlüssel. Den kann ich da jetzt schlecht laut vorlesen, währenddessen da Leute zuschauen. Ist er da an unserem Kasten? Fettsack wäre den schnell ein bisschen ein bisschen spielen. Vorsicht, Fettsack, Andreas. Haut der eini! Nein! Alter, du Hurensohn! Ich geh einfach noch mehr eini. Nein! Wichser! Was ist da? Hast du jetzt eigentlich schon ein Ventil gefunden? Ja, ich hab jetzt einen Weg gefunden, wo es weitergeht, aber der Pisser ist echt nicht jedes Mal. Gib mir mal ein Chickity Chick. Chickity Chick. Chickity Chick, Chickity Chick, Chickity Chick. Das ist ein lustiger Typ. Ja, das zögert mich noch. Ich brauch immer noch eine. Wieso muss ich denn eigentlich jedes Mal? Weil du gesagt hast, tauschen. Ja, okay. Argument. Touché. Aha. Ja, ich wär. Also, ich versuch jetzt mal, mich in den Chat mit einzulocken und dann kann ich, während er sich dumm stellt, blöde Kommentare einschreiben und mich unterhalten. Das kannst du ja über die Kamera, für das haben wir. Ja, aber ich schreib lieber laut. Macht Sinn. So, mir wird nichts anderes übrig bleiben, dass ich einmal da abhaufen werde. Weil der sofort das Rennen anfängt, wenn ich da stehen bleib. Was voll der Scheiß ist. Weil du kannst da an dem gar nicht vorbei, weil die Gänge alle so eng sind, dass er dich irgendwann halten muss. Blöder Fettsack! Wo ist das weiter, Guido? Eini und gleich wieder raus. Wo ist das Feuerzeug? Nein, er meint eini und gleich wieder raus. Ja, genau, das hab ich wahrscheinlich jetzt grad selber festgestellt und dann an die Drecks-Mutti dabei, ja. Sorry. Der klassische Durch-den-Bild-Latscher. Ja. So, jetzt ist einmal die böse Musi vorbei und jetzt können wir uns da vielleicht einmal ein bisschen umeinander schleichen. Aber irgendwann muss ich. Jetzt rennt er da vorne umeinander. Jetzt muss ich mich erst mal registrieren, das ist alles so. Ja, der Wichser ist ja geskriptet. Der ist jetzt da vorn nach rechts gegangen. Ich weiß ganz genau, dass da vorn rechts nicht weitergeht. Der ist jetzt da einfach weggeskriptet worden. Hundertprozentig. Oh shit, fuck. Shitty fuck. Ah, das ist immer dran. Shitty fuck. Was tut er denn aber da? Ich bin 1910 geboren. Ah, ich hab was gefunden. Geht da links, da ist da ein Röhrchen. So kann man sich vorbeischleichen, offensichtlich. Ich hätte links von dir auch ein Röhrchen, wenn's wär. Was? Ich hätte links von dir auch ein Röhrchen, wenn's wär. Sag mal. Bist du ein Mensch? Ja, natürlich bin ich ein Mensch. Was ist, bist du ein Mensch? War das die Frage beim Registrieren? Bist du ein Mensch? Ja, das ist unten bei dem Scheißdreck, wo ich eingeben muss. Was mehr denn? Ach, da geht's aber auch weiter. Auf der gegenüberliegenden Seite. Alter. Alter! Gut. Und der ist nicht, was mehr denn? Wo ist er denn, der Dicke? Dickensack! Mister Dickensack! Klassiker. Dickensack. Mister Dickensack, ich mach mich jetzt aus dem Staub! Aber ein bisschen das Höschen voll, muss ich sagen. Ein bisschen das Höschen voll. Ich hasse die Abhauscheiße mit diesem Arschloch und mit überhaupt mit, ich hasse Arschlöcher. Können wir auf den Kontext tun? Ja gut, mir war aber irgendwo klar, was passiert, wenn ich die einlade. Warum? Keine Ahnung. Ich weiß nicht, was du meinst. Bist du ein Mensch? Zum wiederholten Male ja. Ich glaube, ich hab das erste, schaut mir doch ganz vernünftig, oder? Ah ja. Wenn Schrank da sind zum Verstecken, dann schaut mir das gut an. Da liegt doch hundertprozentig irgendwo eine Batterie umeinander. Ja, sicherlich, ja, sicherlich, ja, sicherlich. Du Birger, ein Schlagzeug. Was hat er gesagt? Find ich geil. Du kannst mir das vielleicht auch zwischendrin einmal schicken, wenn du Böcke hast. Ich bin grad recht, weißt du, sehe und er loggt sich grad in den Chat ein und Ich hab's jetzt geschafft, nachdem Twitch akzeptiert hat, dass ich ein Mensch bin, kann ich mitmachen. Twitch fragt ernsthaft, ob man ein Mensch ist, alles klar. Weiß ich nicht, was mit denen verkehrt läuft. So wie mit der Kaffee. Oh, Alter, die Fotze. Bist du bescheuert oder was? Oh, ich erschreck mich. Millisekunden nicht, muss ich laufen, ey. Ja, wohin denn? Ich seh nix! Na, spring! Lauf! Rechts! Links! Ah! Wieder blind! Batterie! Jetzt zieht mir ja allen Ernstes da aus dem Ding raus. Fick dich doch in den Arsch, du fetter Hurensohn. Da mag ich rein, da gefällt's mir. Da kann man in der Embryostellung drin liegen bleiben und dann. Embryostellung. Ja, die Dinge. Wo bin ich denn jetzt wieder? Ey, ich hab überhaupt keinen Plan, wo ich da umeinander reiß. Wo der Dicky ist und überhaupt. Bin ich da nicht hergekommen grad? Bin ich da nicht grad davongelaufen? Ah! Ah! Der mit dem dicken Sack! Ah! Fuck! Irgendwann kack ich hier ab. Was tut denn jetzt der Dicky? Wieso bleibt sie da? Der lauft doch nicht. Was tut er denn da? So, der duckt sich und geht rein. Ich krieg einen Vogel. Eine Begrüßung reingeschrieben. Die Leute haben geschrien. Ich schrei überhaupt nicht. Ich hab nicht geschrien. Er hat geschrien. Eine Mail. Die schreib ich dir. Die schreib ich dir. Oder du kannst mir auf Facebook adden oder was auch immer. So, der Fettsack müsste da hinten irgendwo umeinander gurken. Ich hab einen Schlitz gefunden. Schlitzi, Schlitzi, Schlitzi. Jawohl. Das hab ich zu meiner Alten heute auch schon gesagt. Ja. Ah, alles klar. Entschuldigung. Bin ein wenig aufgeregt. Er ist nervös. Ja, genau. Du weißt hundertprozentig, was passiert, wenn ich die drecksabgefuckte Tür jetzt aufmache. Hast vorher aufgegeben. Bist im Hardcore. Batterie. Batteruschka. So, erstmal einen Platz zum Verstecken uns ausdenken. Ja, es gibt keinen Platz zum Verstecken. Tolle Geschichte. Okay, nochmal auch. Oh, ich seh nix. Es gibt keinen Platz zum Verstecken. Möchten Sie mich rollen? Ja, kein Facebook nicht. Facebook hat er nicht. Das sag ich ganz ehrlich, das ist eine sehr respektable Leistung. Eine ernsthafte, respektable Leistung. Durchgespielt! Du hast eine Trophäe. Jetzt musst du zu dem Ding, wo wir vorher waren. Beim Eingang, wo das Loch war. Frag mich nicht, wie ich da jemals wieder zurückkomme. Ich hab so das Gefühl, dass ich da nicht ganz zurückkomme. Jetzt gehen wir jetzt mal Batterie nachladen. Will ich einmal Pröstelchen trinken? Ich muss meine neue Batterie aufmachen. Du hast die erste Batterie schon ausgelegt. Ja. Ja. Das ist übrigens schlecht, wenn du das Video daneben laufen lässt, weil das nämlich Bandbreitenkosten von unserer Upload scheiße wird. Oder beschissener wird als Ding. Du kannst, glaub ich, irgendwie nur einen Chat aufmachen. Ich weiß zwar nicht wie, aber irgendwie wird schon funktionieren. Kriegen wir schon hin. Ich spiel mit. Oh mein Gott. Ja, übrigens, der Seppi ist halt nicht dabei, der kommt vielleicht aber später noch. Was er genau tut, glaub ich, darf ich nicht verraten. Oh, der Dicke! Der Dicke, ich seh ihn. Ich hab doch gehört. Dicker, wo bist du? Oh, wo ist er? Viva la Weißblau heißt's. Das war der politisch korrekte Terminus. So, wir kommen jetzt wieder, aber jetzt pass auf, muss ich kurz überlegen, wie ich da jetzt hingekommen bin. Von da rechts rum bin ich gekommen, da bin ich hergekommen und dann rechts rum runter. Ich weiß nicht, ich hab mit dem Affenkasten gespielt. Jetzt geht nämlich er da rundum. Und ich mach einen auf Mackermeiser cool und lauf ihm einfach davon. Birger viel schlau, Birger, Birger viel schlau. In der Hocke kann man nicht nach hinten schauen, das ist schon ein bisschen unfair. Wie ist es überhaupt gegangen, dass ich nach hinten schaue? Was? Wie ist denn überhaupt das gegangen, dass ich nach hinten schaue? R2, glaub ich, oder? Ja. Was ist denn da los? So, ich weiß jetzt bloß die Richtung nimmer. Aber ich glaub, in Und Gazastreifen! Und. Und ab. Jetzt kommt er doch und zieht uns aus oder irgend so ein Scheiß. Oder gesagt, dass da kommt das ja wieder eventuell. Eventuell, ja. Nee, machen wir gar nicht. Hallo. Ach, da läuft doch weiter nichts. Auf mei kaputtgerauchte Lung, mei kaputtgerauchtes Herz, mei kaputtgesuffene Leber und auf mein geschundener Nichtbewegungskörper kann durchaus passieren, dass ich vielleicht vor der Kamera verrecken werd. Aber du weißt ja, was ich machen werd, wenn du da verreckst. Einfach? Ich werd einfach noch was mit dem. Nein. Ich sag's jetzt nicht. Ich kann's im Chat reinschreiben, aber. Bitte, nicht klar. Kauf nicht anlegen, damit der ja was tut, oder? Ich möchte dazu bringen, währenddessen ich angaff und nicht, dass ich vorbei bin. Aber ist das geil, ich hasse das so viel, Alter. Ich hasse es! Da hinten blitzt doch irgendwas. Was ist das? Batterie. Das ist keine Batterie. Ah, leck mich doch am Arsch! So ein kurzer Herzaussetzer zwischendurch. Ja, kurz mal wieder das Herz stehen bleiben. Was sagt er denn? Du hast fünf halbe zwitschern, bevor wir. Ah, ist eh nix. Fünf halbe zwitschern, bevor wir nochmal fünf halbe zwitschern. Das Hurenhandy, jetzt hat er mich ausgekaut. Diese Hurenscheiße da, da hat doch keiner reingekauft. Zuerst fünf halbe zwitschern, bevor wir noch fünf halbe zwitschern, weil wir in Bayern bloß mit 10 halbe in der Boxen 14. Yeah, jetzt sind wir wieder 15 Meter drin, wo ich nicht mit der Kamera umeinander laufen muss. Was gibt's da drin? Nur Dreck. Das ist aber die Drehglocke. Nein! Nein! Geh links in die Tür. Vielleicht will ich, was da los ist. Ich mag nicht viere leichten! Ja, das ist halt nichts, das tut ja nichts. Da ist gar keiner. Was hat er da gleicht? Ja, irgendein Vollnarrischer halt. I can tell we're the same thing. You should still know what's real. The doctor's dead, you know that, right? Wieso glaube ich dir nicht? Du machst auf mich keinen sehr glaubwürdigen Eindruck, guter Mann. In deiner. Tut jetzt wirklich, uns kommt Barrikaden bauen, das Couchen und so ein Scheiß. Das ist natürlich ganz logisch. Du bist in einem Irrenhaus gefangen, wo alle durchdrehen, und baust dir ein Schloss. Er ist voll fertig, der Typ. Nein, Notiz haben wir irgendwie gekriegt. Neue Notiz. Notiz. Wir haben mehrere Notizen, die wir noch nicht gelesen haben. Ich kann Chris Walker, den großen Kerl, der so gerne die Köpfe von Leuten abreißt, einfach nicht abschütteln. Ich höre ständig sein Gemurmel über Sicherheitsprotokolle und Eindämmung. Was ist, wenn nicht er das Problem ist? Was ist, wenn er versucht, es zu lösen? Ah, ist vielleicht auf unserer Seite? Der Fettsack macht aber nicht so den Eindruck, als wäre er auf unserer Seite. Und außerdem, jemand, der gern Köpfe ausreißt, der kann nicht so. Der kann nicht ausschauen, als tät er gern Probleme lösen. Ja, aber der löst auf die auch Probleme. Das Wort Walrider taucht ja. Ja, stimmt, Walrider war das Projekt. Entsprechend Walrider. Ja, dass du da drin narrisch wirst, das is wohl eh klar. Der Doktor ist tot. Die Patienten wissen, dass Dr. Wernicke tot ist. Eine Frage an mich: Welche Rolle wird ein toter Doktor angeblich Patienten? Was ist Projekt Walrider? Langsam interessiert es mich aber auch, was das geschissene Projekt Walrider ist, weil die Schockmomente können mir jetzt dann schon langsam am Arsch lecken. Kann man mit dir interagieren, mein Freund? Nicht wirklich. Ich hab bloß gesagt, er mag mein Freund sein. Gut, solang mein Bruder ist, soll er mein Freund sein. Ja, aber das dumpfe Gefühl, wenn ich irgendwas Bestimmtes tue, ist er nicht mehr mein Freund. Hallo. Gee, der muss offensichtlich so dumm sein, dass er entweder meint, da kommt keiner um mich. Ach. Ich hab probiert, ob du's mitnimmst. Hab ich schon probiert. Nein. Ja, das ist gar nicht so dumm. Halt doch die Schnauze. Male Ward, Female Ward. Rechts, definitiv rechts. Ich glaub, genau das wollen sie. Ja, das ist aber logisch. Gehen wir zum Female Ward. Natürlich. Und immer mit der Kamera, immer ständig dieses kreiselige, gräni, abgefuckte Fippendreck. Ja, da geht's jetzt weiter im Female Ward. Scheiße. Eine Batterie darf man mal wieder finden, aber bloß noch eine haben. Oh, leck. Ja, keine Ahnung. Wer schmeißt das an, aber? Hallo? Wuppi! Kennt den Wuppi-Mann etwa? Das war der Wichser, der wohl mit Mortal Kombat auch der. Der blinkt schon seit Mortal Kombat 1. Aber was wollte denn der immer? Das ist, glaub ich, ein Entwickler, der irgendwie so. Siehst du, bin ja bei den Alten auch schon einer gekommen. Und eins am Super Nintendo sogar. Da liegt doch was, was liegt da? Gedärm! Was irgendwie kurz ausschaut wie ein Bub. Oh, da, da. Und so hab ich gleich keinen Akku mehr. Aber eine Batterie hast du noch? Ja. Da blitzt irgendwas von. Ich brauch eine Batterie, ey. Boah, ich hass das so fei, ey. Ich werd richtig wütig, wenn ich die. Ohne Scheiß, ich bin. Boah, was ist los? Boah, jetzt hab ich mal gesehen, was das ist. Ey, ja, irgendwas ist da! Ich hör's doch! Geh ins Loch in die Tür, Loch, Tür, Loch, Tür. Loch? Ah, vielleicht ist in der Tür Batterie drin. Und was kann ich nicht? Erst mal schauen, ob da jemand drin hockt. Nein, erst mal schauen, ob da jemand kommt. Bier. Wie ihr. Zigaretten. Du weiterspielen. Ich Schlaganfall kriegen. Willst du gleich weiterspielen? Ja, wie geht's? Wir haben jetzt noch 20 Minuten rein. Dann ist der erste Teil ungefähr mal gar, weil länger wie eine Stunde soll es ja doch nicht dauern. Ja. Aber auf Twitch bleibt es natürlich, es geht danach dann in ein paar Minuten gleich wieder weiter. Müssen wir gerade einen Cut reinhauen, damit die Videos als Schnipsel verfügbar sind und wir das dann auf YouTube stellen können und so. Aber was ja ganz nett ist, in Zukunft gibt's diese kurzen Cuts nimmer, sondern die Let's Plays letztendlich. Ich mein, für euch, die jetzt gerade zuschauen, ist das sowieso hinfällig, weil ihr es schon gesehen habt, außer ihr möchtet es nochmal anschauen, was natürlich komisch war, aber auch lustig irgendwo. Es soll halt auch verpflichtend sein irgendwo. Und irgendwo ist es auch verpflichtend, wenn man mal so drüber nachdenkt. Ja. Der speichert! Aber ich seh nix. Und der speichert. Ah! Die Musik schon wieder, ne? Ja. Kotzanfall. Da ist sicher Batterie. Batterie auf einem Schrank, der wo im Wasser steht. Komischerweise immer Batterien, die genau in unsere Kamera reinpassen. Komisch. Sonst regelt es. So. Das ist sicher eine. Los, her mit Batterien. Ja. Die geht auf. Ja, seit dem Library-Ding und Schmarrn, was den Typen da am Anfang Vierer haut, Alter, ich bin fast gestorben. Ja, gut, das war mittelmäßig. Mittelmäßig, du Kasperl! Schau doch mal. Schau zu, mit Superman Maul im Teufel. Da, schau, den. Du bist doch da wie im Urlaub. Du bist doch da wie im Urlaub, das war super. Ich glaube, dass der überhaupt noch für den Superman Maul. Ich seh nix. Nein. Und was hab ich Kamera oben, wenn ich überhaupt nix mehr sehen kann? Oh, das ist eine Scheißpassage, die geht mir voll auf die Nüsse. Ja, das war mir irgendwie klar, dass die Kanalisation nicht so viel Vertrauen erweckt. Das wundert mich. Weil da kennen unsere intimsten Geheimnisse. Batterie. Ups. Ah, Glück hab ich. Hey. Ah. Ja. Ich seh übrigens grad, Pan Foren. Moment, ich kann deinen Namen nicht aussprechen, tut mir fett sorry. Pan Forestchick, glaub ich. Merci fürs Followen. Das heißt, ich muss noch a halbi saufen, hilft nicht. Du wirst ja doch noch Muss ich mir erst, dann hab ich heut einen Rausch. Männer, ich muss morgen auf Minga fahren, ich muss wahrscheinlich das größte Festl in die letzten 5 Jahren feiern. Ich kann mir heut keinen Rausch erlegen. Ich tät gern, ich werd's wahrscheinlich auch da. Da oben steht noch, aber mir, jetzt weiß ich, was mitnehmen jetzt. Was? Coke, Nigga. Coke, Nigga. Ich hätt mir noch 25 Minuten, dass wir uns Cola holen. Okay, was brauchst du jetzt, Cola? Ja, damit man Captain Morgan sauf ich nicht pur. Ich sauf wirklich viel, aber einen Captain Morgan sauf ich nicht pur. Ich muss aber halt Auto fahren. Verdammt! Also, was sauf ich mir auch nicht voll. Ja, ich wollt grad sagen, jetzt müssen wir auf nächste Woche verschieben, nachdem wir mit das erste Ding abgedreht haben für die. Und dann, da ich sagen, da geben wir dann richtig Gas nächste Woche. Heute ist ein wenig Larifari, das müsst ihr entschuldigen. Wir sind auch schon ein wenig älter. Es ist ja wahr, wir sind nicht mehr so jung, wie es mal war. Eben. Das war der logischste Satz, den ich heute von mir gegeben habe. Ja, das stimmt. Übrigens. Ja. Wir sind eigentlich auch schon zu alt für den ganzen Horror, den wir spielen. Ich bin grundsätzlich, seh ich das Spiel ohne Schmarrn, allein hätt ich das Spiel, hätt ich's nicht am Anfang durchs Fensterscheiben durchgeschafft, weil. Boah, okay, das war nicht so schlimm. Das ist okay. Ja, aber wenn sich irgendwas auf einmal rührt, dann, ich hasse das einfach. Allerdings, wenn ich kurz nach rechts schaue und so einen Schmarrn. Kann ich aufhören? Ja. So mittendrin kann man mal den reinhauen übrigens. Prost, meine Damen und Herren, für alle, die zuschauen grad. Und Prost, Herr Kanter. Vielen Dank. Prost, Rest. Ich hab zwar keine Ahnung, was die Twitch-AGBs so zu Alkoholkonsum vor der Kamera sagen, aber warte mal schnell. Ja, ja, doch, es ist mir egal. Ich glaube, dass in die AGBs gestanden ist, dass man trinken muss, wenn man was macht. Ist das schlecht gemacht? Schau dir den schlechten Schatten an. Was für ein Schatten? Da liegt übrigens einer, falls dich interessiert. Ja, und da liegt eine Notiz. Nimm's. Da liegt die Notiz. Und lesen. Lesen ist immer gut. Nee, lesen ist gemütlich. Hallo? Welche war das jetzt? Entschuldigung. Ich kann's nicht lesen. Falls der, ich nemm dich jetzt einfach Pan. Pan, frag mal, woher kommt der Pan? Forest Chick. Falls der Pan Forest Chick noch zuschaut, Frage, wo kommst du her? Verstehst du uns? Verstehst du unsere Sprache? Die Frage ist berechtigt. Erstens, die eine Hälfte kann bloß Englisch, die andere Hälfte kann bloß Preißen, Scheißdreck daherbabbeln und jetzt muss ich schauen, ob du gleich wieder einen weniger hast. Und jetzt muss ich aufpassen, dass ich nicht gleich wieder einen Follower weniger hab. Aber was hilft mir der Follower, wenn er mich nicht versteht? Mich interessiert nicht. Kennst du, kennst du nicht, weiß nicht. Ah, der hat mir echt genervt. Ich muss rauchen. Nein, Lassie ist krank. Aber ich seh immer weniger. Lassie ist krank? Family Guy. Nein, Lassie ist krank, du musst rauchen. Nein, das ist der größte Unterschied, ich rauche, ich muss rauchen. Dad, kannst du mir zeigen, wie man sich gegen Rowdies wehrt? Ja, aber zuerst zeige ich dir, wie man aus einem Schokoriegel eine Kackwurst macht. Sieht aus wie ein Arschloch. Ah, Dad, das ist ekelhaft. Eigentlich sollten wir jetzt vorher noch einen Twix kaufen, damit du es nochmal kannst. Nee. Ist der. Ich kann jetzt sagen, ja, Arschloch raucht. Das hätte ich ein Video auf dem Handy jetzt mal. Was? Wie ein Arschloch raucht? Ja, es ist kein Arschloch. Es ist eine Alternative, ja. Ah, komische Musik, er schnauft schon wieder wie Behinderter. Ich sollte nicht wie Behinderter sagen, Entschuldigung. Das heißt, wir haben nichts gegen Behinderte. Nein, natürlich nicht. Das ist ausnahmsweise mal ernst. Ja. Ich wohne sogar 10 Meter neben der Lebenshilfe. Und sie bereiten mir jeden Morgen einen fürchterlichen Batzen Spaß. Ah, bin ich hergekommen? War Spaß. Ich hoffe, ihr könnt differenzieren zwischen Sarkasmus, Ironie und generell alles, was aus dem Maul und dem Maul da kommt, ist generell nur Blödschiss. Blödsinn. Ah! Oh, geh weiter. Ja, der Fenster. Fuck it. Boah. Was, was, was steht das? Du hast überhaupt nicht wieder. Du fetter Pisser. Was war das? Er liegt in der Embryostellung da. Oh Gott. Jo, Männer. Ich würd fast vorschlagen, wir machen eine kurze Pause, um einmal einen Cut einzudonnern, damit sich das Video speichert, damit man das später anschauen kann, ohne dass es 8 Stunden am Stück dauert. Machen wir eine kurze Pause. In ungefähr einer Viertelstunde geht's weiter. Um 10. Ja, das ist dann auch Teil 7. Wir haben eine Kanalisation und der Fettsack verfolgt uns schon wieder. Und ich hab keine Ahnung, wo wir in der Dreckskanalisation rumlaufen sollen. Und vor allem kann man ja nicht abhauen, weil du zur Hälfte in der Wasser drin stehst. Im Wasser mit Pupu. Wasser mit Pupu. Auf alle Fälle sehen wir uns mir in Teil 7. Tschüss. Soll ich Pause drücken? Jetzt tust du auf den Schirber. Das muss ich mir irgendwann merken, damit ich nicht jetzt mehr fragen muss, wie behindert oder so. Ja, schon wieder behindert gesagt. In dem Modus hört man uns nur noch. Dann machen wir Übertragung Ende, oder? Ja. Beenden.